Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV im Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen und lauschen. In ganz Europa machen die Leute sich Sorgen um ihre Pensionen. Das ist bei uns zu Lützeburg auch nicht anders. An die Krise, die uns schon seit bald 5 Jahren begleitet, hat den Druck auf das Pensionssystem noch verschärft. Ein paar von den Hauptgründen dafür ist natürlich, dass die Lebenserwartung heute viel mehr hoch ist wie früher und trotzdem ist das Pensionsalter noch unverändert. Auf der anderen Seite sind immer mehr Leute am Arbeitsmarkt, die Jungen studieren mehr lang und kommen mehr spät auf den Marché und die Geburtenzahl die hält auch immer weiter auf. Wir kriegen dann auch nach 4, 5 mehr Kinder. Das Solidaritätssystem, wie wir kennen, das heißt, dass die Jungen Kotisationen bezahlen, die schaffen, auch von den Kotisationen gehen Pensionen von den Älteren bezahlt, wird in Zukunft immer mehr unter Druck geraten. Für diesem Problem aktiv entgegenzuwirken, hat das Europäische Parlament am 21. Mai zu Straßburg sein Rapport für adäquat, sicher und nachhaltige Pensionen mit einer großen Majorität angeholt. Bei mir am Studio ist mein Kollege Georges Bach, der Member am Sozialausschuss ist, den diesen Bericht also mitgeschafft hat, der Sozialausschuss, den war federführend, ich bin am Wirtschafts- und Währungsausschuss, und wir haben aber auch ein Avis zu dem Bericht gemacht, mit Georges Bach ist also ganz so courant von diesem interessanten Bericht. Meine Georges, merci, dass du darin bewegt warst, mit mir zusammen als Bürger über diesen Dossier zu informieren, dass überhaupt Pensionen das interessiert. Als Mensch, dann erzähle mal, für was hat dann das Europaparlament so einen Bericht gemacht. Was steht drauf? Bei Astrid, du hast schon ganz viel Richtiges gesagt. Für weiter das Pensionssystem unter Druck kommen und für weiter das Europaparlament sich den Bericht angeholt hat, der das am Anfang bedingt, weil die Kommission ein Geringbuch rausgegeben hat, das ist ja am Anfang Prozedur für das Geringbuch, wo ein paar die Fragen abgeworfen gehen über das System innerhalb von Europa. Wie kann sie garantieren, nachhaltig garantieren, da sind ein ganz paar die Fragen und da geht für ihn invitiert für Stellung dazu. Daraus entsteht ein Weißbuch mit einer ganz paar die Pisten, die ich kann gehen. An Politik mischt dann anhand von diesen Pisten Gesetzgebung. Und für werden Europa, natürlich bleibt die Kompetenz primär an den Memberstaaten. Ja, wir haben über das Pensionssystem und nichts zu sagen. Das sind Memberstaaten. Da können wir vielleicht noch darauf zurückkommen. Ja. Wir haben daran nichts zu sagen. Trotzdem muss ich sagen, heute, wo Europa immer mit zusammenweist, und die Leute gehen über die Grenzen nicht nur studieren, sondern sie gehen auch über die Grenzen schaffen. Sie lassen sich an anderen Ländern nieder, und das ist etwas, was wir auch fördern, die Mobilität innerhalb von Europa, sodass ich auch hingehen an das Pensionssystem, aber auch europäisch koordinieren. Das heißt, primär bleibt Kompetenz an den Memberstaaten, mit dem System mit Koordination muss auf europäischem Niveau stattfinden. Am Parlament hat, wie es richtig gesagt, die 2 Hauptausschüsse, die betroffen sind, der Wirtschafts- und der Sozialausschuss, haben wie gemacht. Das ist ein ganz wichtiges Dokument, weil wir haben sämtliche Systeme innerhalb von Europa analysiert, probiert, für wirklich auch gut Ratschläge zu geben, Best Practice am Sinn von den Memberstaaten auch können von guten Überlegungen aus anderen Staaten profitieren. Ja, also das ist so keine Kompetenz, aber das will nicht heißen, dass du keine Kompetenz hast, dass man nicht aber eine Koordination, wo wir zusammen schaffen, und das ja so, Pensionssysteme, die kosten, besonders die erste Zeit, die kosten die Memberstaaten Geld. Eisland, also Eisregierung, trägt schon 8% zu den Beiträgen bei. Wir haben das System 8% den Employé, 8% der Patron und 8% der Regierung. Und da gibt ganz viel an. Für was der Wirtschafts- und Währungsausschuss
mat berodend an dem Dossier, da das will man jo de Stabilitätspakt tun, will man jo gucken, wat machen Staaten, sie dürfen nicht mehr Defizit machen, sie dürfen nicht zu viel Schulden machen an den also das Pensionssystem, den ist dabei, das nicht nehmen für den Defizit zu rechnen, an noch Schuld. Wir haben zwar kein Defizit zuletzt im Moment, nach das weißt du, aber dafür sind die dabei, weil wenn die Länder sich zu viel verschulden für die Finanzierung von der ersten Seite vom Pensionssystem, dann haben sie damit auch ein Problem. Wir haben im Moment ein gutes Problem, weil mehr eine Reserve von an der Pensionskasse, aber als Regierung immer mehr Schuld mischt und immer mehr Defizit. Und dafür ist es im Moment die Reserve an der Pensionsversicherung, die eins nach retten. Das ist nicht. Das Wichtigste ist, das nicht mehr für zu erklären, für was Europa sich aber darum kümmert, für zu verhindern, dass Staaten sich zu viel verschulden und zu viel Defizit machen, wegen der Pensionen. Dafür gibt es ja auch viele Länder aufgebaut. Das ist richtig, das ist auch so, dass die 8%, die sie ja, das sind Beiträge vom Staat, wenn ihr alles rechnet, auf andere Gebiete kriegt ihr auch steuermäßig, und wenn ihr das alles guckt, dann sind es 10% an der Moyenne, was der Staat in einzelnen Memberstaaten muss abbringen, für sein Pensionssystem zu garantieren. Lo sind es ja auch Memberstaaten, die die Reserve, was du just davon geschwärzt hast, die haben die abgelesen und die haben die an das Budget gefordert, für ihre Budget an Equilibrium. Oder so Schuld. Und ich meine, dafür darf ich nicht nur mit unserem System daheim vergleichen, wir müssen europaweit gucken, dass das eine Panoplie von einzelnen Systemen und dafür genau das leiten Hauptgrund, für was eine europäische Regelung muss gehen. Wenn wir an der Wirtschaft und an der Währungspolitik harmonisieren, Anpassungen machen, europaweit Anpassungen machen, dann muss das auch am Sozialbereich, aber besonders am Pensionsbereich, wo das ja mit an der Überlegung, wie es richtig gesagt ist, Haushaltskonsolidierung, Semester Europäen und so weiter, wo das eine ganz große Rolle spielt. Ja, das ist ja so, dass Europa auch sieht, alle Länder, der Pensionssysteme müssen finanzierbar sein, sie müssen sicher sein. Europa sieht zwar nicht, wie hoch sie sollen sein, das muss jeder selber gucken, dass er das hinkriegt. Aber wie hast du dann lo, was tut dann an dem Bericht, das ist so schrecklich groß und schwierig, was sind dann Überlegungen auch gewesen, für die Länder dazu zu bringen, dass sie erfahren. Es gibt ja Länder, die machen nicht die nicht erfahren. Guckt Franzosen, wo nach Hollande und Trudeau kommen, wenn Sarkozy hat das Pensionsalter von 60 auf 62 abgemacht, tut denen immer auf 60 Ruf. Gesagt, was ja verrückt ist. Also mehr als 65 Jahre. Viele Länder 167, wenn er mehr lang lebt, da kann er noch mehr lang arbeiten. Das wird leider ein bisschen vermissen, eine kohärente Politik. Ja. Ich kann nicht auf der einen Seite so ein System, also nicht sicher, und auf der anderen Seite Sachen machen, für sie noch mehr und stabil zu machen. Ich meine, da muss auch eine europäische Koordinierung kommen. Was wichtig ist, das ist an diesem Bericht, das ist, dass den Hauptpunkt op die echt Seil gelöst gin Schweze von denen 3 Seilen, dat heißt, op die echt Seil Solidarität, die jung finanzieren Pensionen von den Älteren, das nach immer der wichtigste Pilier und das soll auch der wichtigste Pilier bleiben, dafür schwätzen wir auch aus. Ja. Den ist bei Eis ganz solid. Den ist bei Eis ganz gut mit Reserven und so viel, werden aber trotzdem unter Druck kommen, weil die Bevölkerung am erwerbsfähigen Alter aber mehr klein wird. Das heißt, wie du richtig gesagt hast, die Jugend studiert mehr lang und profitiert den an der dritten Periode mehr lang von seiner Pension und der Periode, wo er wirklich kotisiert, geht immer mehr klein. Das ist am Anfang den Hauptproblem. Ja. Mein Papa hat seine Pension Jahre. Ja, meine Mama hat seinen Witz brennt, aber 30 Jahre. Ja, das kann ich eben einfach nicht am Voraus so, wie lange profitiert. Ja. Mit generell, also da war so, dass die Leute halt mehr lang vom Pensionssystem profitieren, weil die Lebenserwartung ja kontinuierlich aber abgeht. Und ich meine, die Leute haben noch Verständnis dafür, dass sie mehr lang müssen arbeiten. Natürlich nicht, wenn ihr ganz schwer schafft, von 15 Jahren, direkt 16 Jahren oder Schulun. Dafür ist es auch nicht so sehr von dem nächsten Pensionsalter, wie die wichtig ist,
méi die Zeit wo geschafft huet. Also ich menggen Südreen bei wann ich vans 40 Jo geschafft hues, dann huest du den Vollpension so gut of ans ze kämpfen was hues. An ech menggen noch Europa mir kennen jo viel vun den nee leeren, dat das jo och wat ma hai machen. Da ist noch wichtig geschenkt wird, dass die Zweezahl dat die Betriebsrenten, die jo am Fond geregelt sind und Hand vun enger Direktiv, a wo erwer Portabilitéit net garantiiert, dass der Tisch van den Lo eng andere Land schafft an spur den sich do Pensionsrechte an der zweiter Seil, also als Betrieb, wo der Betrieb mat finanziert. Beruflich, dann ist es schwierig bis bald unmöglich für das System herno mat an seg Pension angerechnet zu kriegen. Und da muss noch viel geschehen. Und da muss auch an der europäischen Gesetzgebung muss das geregelt gehen, weil das ist nicht ernst zu regeln. Das ist noch ein Punkt, den als wichtig ist, und dann auch den dritten Pilier eben auch gleich zu informieren, was den dritten Pilier bedeutet, ist selber ein Fürsorge zu schaffen, eng Assurance zu schaffen, an noch do muss jo haut Regelle gin, dat sicher ass, weil das jo am Fong Problem, dat ein Finanzprodukt an all Finanzprodukt aus dem Moment mir versichnet zu regulieren in Hand vun besserer Opsicht, in Hand vun enger besser Reglementation. Mit trotzdem muss die Information muss do an der Richtung viel besser gehen. An der das auch großen Uleis vun eisem Bericht gewircht. Ja, also Europa, ich mein das ganz gut, dass man zu summen iwwer die Probleme schwätzer bekenné vun den Nanner leeren, an das auch gut, dass man gesot kree, wann man net am Stand sinn dat richtig zu machen, fir dass de Pensionen sicher sinn, dann also gut, dass en seet, also der muss lo do Appppesinn erholen. An net wie man da Mülo eng Reform gemacht, so viel Leiit die fan dat so schrecklech, Ech so das nimme gebastelt. Och mat dem wat mehr lo gemacht huet, hun mir eise System net sicher gemacht fir die nächst 30-40 Joer. Mir hunn e Kompromiss von. Ich mengen dass awer de Kompromiss hängt natürlich vu vielen Detailer, vu vielen Elemente auf. Ich will awer net so, dat als System net sicher ass, net stabil ass. Et werd immer ënner Druck bestoen, das ganz klar. Wir werden noch nach Upassungen muss man. Das hängt von der Wirtschaft auf, das hängt auch von den Arbeitsplätzen auf. Das ganz klar. Als System kann nicht so wie lo ist, werde da 50 Jahre nachsehen. Also man muss schon Upassungen laufend machen. Aber ich meine, das ist auch wichtig für die Leute, für zu sagen, dass man aber ein sicheres System haben an innerhalb von Europa, ein sogar von den besten Systemen haben. Ja, wir haben die höchsten Renten in Europa. Aber wir müssen aber wissen, für die zu halen, bräuchte man 4% Wachstum pro Jahr. Auch wir haben bald nichts. Also mit Molen. Dafür müssen wir wissen, dass wenn das so weitergeht, kommen immer mehr Leute an Pension, dann man zwar nach mehr Arbeitsplätzen, mit die Arbeitsplätze, die wir schaffen zu Lützeburg, die von den Grenzgängern besetzt sind, tun die Grenzgänger natürlich recht auf hier. Ja, das ist gut, Portabilität soll auch von den Pensionen garantiert bleiben. Ja. Ich meine, man kann so gut, dass man als du Überlegungen machen, wir gehen auch nicht mehr dumm davon, wenn man mal nicht schwätzen über die Sachen. Wir hoffen also, dass auch dieser Bericht vom Europaparlament dazu beiträgt, dass wir auch ein großes Problem zu Lützeburg für sicheren und anständige Pensionen am Griff behalten. Merci, Georges, für die Information. Merci auch, dass du uns nur gelauscht hast. Bis geschwind.